Ich dachte an das sich Entfernen und an die Annäherung, an das Entdecken und an ein Zuschütten dachte ich. Ich dachte an das Viele und das Vereinzelte, an das Vorbeigehen und das Eintreten, an das Unwiederbringliche und das Wiederholbare, an das Unvergessliche und das Vergessbare. Ich dachte an das Ich dachte an das